Hallo und herzlich willkommen zu unserem heutigen Marktupdate über die aktuellen Entwicklungen am chinesischen Markt. Wie die jüngsten Konjunkturmaßnahmen Chinas einzuschätzen sind und welche Auswirkungen auf Wirtschaft und Aktienmärkte zu erwarten sind, erfährt ihr gleich hier. Die chinesische Regierung hat den letzten Dienstag überraschend ein umfangreiches Stimuluspaket geschnürt. Viele Analysten sprechen inzwischen von einer großen Bazooka, die hier ausgepackt wurde. Angesichts der beeindruckenden Aktienperformance seither kann man schon davon sprechen, dass der chinesische Drache endlich wachgeküsst wurde. Chinas Führung hat eine Reihe von Maßnahmen ergriffen, um die Kapitalmärkte zu stützen, die Krise im Immobiliensektor zu stabilisieren und den Binnenkonsum anzukurbeln. Ziel ist es, das für dieses Jahr angestrebte Wirtschaftswachstum von 5% zu erreichen. Aber was wurde konkret gemacht? Die People's Bank of China hat einen über 100 Milliarden Euro schweren Kreditpool für die Kapitalmärkte des Landes vorgestellt. Diese Mittel sollen Unternehmen helfen, ihre eigenen Aktien zurückzukaufen und Finanzinstitute außerhalb des Bankensektors, wie Versicherungen, zu unterstützen, lokale Aktien zu erwerben. Zusätzlich wurden die Zinsen für bestehende Immobilienkredite gesenkt und die Mindestanzahlung für ein zweites Wohnbaudarlehen von 25 auf 15% reduziert. Banken müssen zudem weniger Bargeld vorhalten, was fast 130 Milliarden Euro an zusätzlicher Liquidität in den Finanzmarkt bringt. Ein weiteres Novum ist die gleichzeitige Ankündigung von 3 Zinssenkungen durch die PBOC, darunter eine Senkung des Zinssatzes für kurzfristige Finanzierungen für Banken und andere Finanzinstitute. Warum gerade Chinas Führung sich auf dieses Segment fokussiert hat, erklärt sich aus der Vermögensaufstellung der chinesischen Haushalte, die ihr in der folgenden Grafik seht. Viele Chinesen haben ihr Erspartes in Immobilien investiert und litten in letzter Zeit an einem Wertverlust ihrer Veranlagung. Dies führte zu einer anhaltenden Zurückhaltung beim Konsum. Aber gerade das Zurückgewinnen des Konsumvertrauens wird der entscheidende Erfolgsfaktor in diesem Maßnahmenpaket sein. Warum? Seht ihr in der folgenden Grafik. Die US-Wirtschaft hängt zu fast 70% am privaten Konsum, Europa circa zur Hälfte und China hat mit derzeit rund 40% noch viel Spiel nach oben. Dafür müssen die hohen Sparquoten wieder durch attraktive Ziele reduziert werden. Analysten betonen, dass nur eine Finanzpolitik, die den Verbrauchern Geld in die Tasche steckt, den schwachen Konsum beheben kann. Die Unterstützung des Aktienmarktes ist weniger bedeutend, da nur etwa 9% der Chinesen Aktien besitzen. Aber die beeindruckende Performance seit dem letzten Dienstag, rund 25% plus in einer Woche beim CSI 300, der die wichtigsten chinesischen Aktien repräsentiert, zeigt, dass ein Kursfeuer auch nur hausgemacht sein kann und nicht von internationalen Investoren abhängig ist. Der Hang Seng Index in Hongkong beschloss die letzte Woche als die beste seit 1998. Auch international hat das Stimuluspaket die großen Indizes in Europa und USA positiv beeinflusst. Besonders das Luxussegment und die Autobauer, obwohl der chinesische Stimulus mehr auf kleine und mittlere Einkommensschichten zugeschnitten ist. Wie attraktiv der chinesische Aktienmarkt weiterhin mit einem KGV von 7 ist und der hohen Dividende, seht ihr in der folgenden Grafik. Ein Punkt, warum dennoch Vorsicht geboten ist, sind die bevorstehenden US-Wahlen, die das Potenzial für eine Erhöhung von Zöllen auf spezifische Waren mit sich bringen könnten. Zusammenfassend gesagt zielt das chinesische Stimuluspaket darauf ab, die Wirtschaft zu stärken und den Konsum anzukurbeln. Es hat bereits positive Effekte auf den Aktienmarkt gezeigt, aber es bleibt abzuwarten, ob die Maßnahmen ausreichen, um die langfristigen wirtschaftlichen Herausforderungen zu bewältigen. Und diese sind vielfältig. Vor allem bleibt die demografische Keule in China und die ist bis dato mit keiner Maßnahme zu beseitigen. So hat auch unser China-Spezialist Markus Kronreif nach seiner Rückkehr aus China erzählt, dass immer mehr Chinesen sich um ihren Job und den Erhalt ihres Lebensstatus sorgen. In unserer strategischen Asset Allocation wurde China schon im März aufgrund der Bewertung inkludiert. Im Asia Opportunities ist China mit 30% Fondsanteil das stärkste Gewicht und auch so im Emerging Aktienfonds mit rund 24%. Im internationalen Vergleich sind aber viele Investmenthäuser und vor allem Hedgefonds aufgrund der letzten Schwäche noch unterinvestiert. Entscheidend ist aber jetzt, wie die Maßnahmen der chinesischen Führung umgesetzt werden. Es gilt daher noch abzuwarten, ob dies für die chinesische Wirtschaft schon ein Whatever-it-takes-Moment war. Bis Ende Jänner verweilen wir noch im Jahr des Drachens, der für Temperament, Mut und Ausdauer steht. Das wünsche ich dem chinesischen Aktienmarkt
und natürlich euch auch. Alles Liebe, euer Uli.